Ach, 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 hier ist mein Setup. Hey, ich habe das schon überall gesucht. Oh Mann, wie lange waren das jetzt? Das war jetzt schon ein, 2 Tage keine Streams und so, oder? Hey, ich habe das überall gesucht. Was ist denn hier los? Ja, ein paar Tage ist das letzte Video schon her. Ich hoffe, ihr nehmt mir das nicht allzu übel. Wie ihr sehen könnt, hat auch der Background sich so ein bisschen geändert, weil die ganze Location hier von meinem Setup jetzt woanders steht. Aber darum soll es jetzt in dem Video auch nicht großartig gehen, sondern ich wollte einfach mal 5 Gründe nennen, warum ich denke, dass wir zeitnah sogar hoffentlich einen FWC-Server bekommen werden. Und ich würde sagen, in die Thematik steigen wir jetzt mal ein. Schneidet euch an, haltet euch fest, auf geht's. Den ersten Grund, den ich euch nennen kann, weswegen ich denke, dass wir den FWC-Server nochmal bekommen werden, ist, dass sie zum Beispiel das Kolosseum vom FWC-Server, ihr erinnert euch, womit sie das PvE-Turnier veranstaltet haben, noch nicht als Update mit dazu bekommen haben, obwohl es so einfach recycelter Content gewesen wäre, for free für sie, indem sie es einfach schon mit ins Spiel reingebracht hätten. Haben sie aber nicht. Ich denke mal, damit es halt beim nächsten FWC-Server halt wieder als PvE-Turnier dienen kann. Vielleicht ein bisschen umgeändert, kann sein, aber sie hätten schon locker recyceln können, beim letzten Update mit reinbringen können, um uns mehr Inhalte zu bieten, aber haben sie nicht gemacht. Genauso auch die PvP-Arena hätte schon längst als Free-for-All PvP-Arena irgendwie mit reinbringen können, um uns, oder auch dieses 1v1 PvP-Arena-Ding, was sie eigentlich schon zum Update vor 2 Jahren oder so hätten mit reinbringen wollen und schon mit angekündigt haben. Auch noch nicht da, davon abgesehen. Aber sie hätten halt diesen Content vom FWC-Server, wenn nicht nochmal einer kommen sollte, schon längst mit reinbringen können, meiner Meinung nach. Das war Grund Nummer 1. Den zweiten Grund, den ich hier nennen würde, ist, dass ich denke, dass es von Galas Seite aus sowieso als immer wiederkehrendes Projekt so entwickelt wurde. Da es ja auch schon beim Announcement vom letzten Jahr, was übrigens am 16.05. war, also seid sowieso nicht zu voreilig, es wurde schon immer so betitelt als das erste Fly World Championship, so, ne? Also, so, dass es theoretisch auch ein zweites geben kann und ein drittes und ein viertes. Also, ich denke, es war von Gala sowieso schon so geplant, dass man das immer wieder bringen kann, quasi jedes Jahr. Bisschen so zur Sommerpause, wo sowieso die Spielerzahlen stark einbrechen, immer, weil die Leute irgendwie rausgehen. Und ja, daher denke ich einfach, dass es planmäßig sowieso von Galas Seite aus ein zweites, drittes, viertes sowieso geben kann. Zusätzlich dazu habe ich noch eine Seite übersetzt. Einige von euch kennen das. Ich hatte dazu schon mal ein Video gemacht gehabt. Und zwar gibt es ein Interview von den Gewinnern von letztes Jahr. Die sehen wir hier. Und jetzt habe ich echt auf das Bild geklickt. Oh nee, ist doch noch übersetzt. Ist ein bisschen schlecht übersetzt. Und zwar hier ganz unten sehen wir, dass zum Ende des Artikels nochmal festgehalten wurden, dass Martin und Konstantin, das sind 2 der Gewinner, die nächstes Jahr an der Free World Championship, also Free Übersetzungsfehler von Fly for Fun, teilnehmen, um ihren Zweitmeistertitel in Folge kämpfen werden, besichtigten in diesem Interview auch das Unternehmen, also Gala, übermittelten den Entwicklungsteam verschiedene Meinungen ausländischer Benutzer, bla bla bla. Auf jeden Fall sehen wir hier halt nochmal, dass das ganze Projekt Fly World Championship jedenfalls damals auf jeden Fall so angesehen wurde, dass das immer wieder kommt. So ein FWC-Server. Ich kann euch das gerne nochmal in die Beschreibung packen, das Interview. Könnt ihr euch selber nochmal durchlesen. Ist aber auf Koreanisch. Muss man irgendwie gucken, dass man einen guten Übersetzer findet. Ich habe jetzt Google-Übersetzer benommen, um die Seite zu übersetzen. Ist natürlich schon ein bisschen was her. Der Artikel ist von 2023. Oh, da wurde es bearbeitet, eingetragen. Na doch, auch im November. Ja, wie gesagt, ist schon eine Weile her, das Interview. Natürlich kann sich immer alles ändern. Ist aber ein Grund, den ich euch noch nennen wollte, da ich einfach denke, dass es FWC-Server sowieso als so wiederkehrende Thematik und Projekt betrachtet wurde von Gala. Der dritte Grund, warum ich denke, dass ein FWC-Server kommt, ist, dass Gala nichts darüber sagt, dass ein FWC-Server kommt, weil das natürlich total Sinn macht, den nicht vorher anzukündigen oder so kurzfristig wie nur möglich anzukündigen. Weil, sind wir mal ganz ehrlich, wenn wir alle wüssten schon Monate vorher oder auch nur Wochen vorher oder auch schon Tage vorher, dass ein FWC-Server kommt, würde keiner mehr donaten, Geld ausgeben,
anfangen und sowas alles, wenn ein FWC-Server kommt, wie er ungefähr letztes Jahr war, weil du dann natürlich viel, viel mehr für dein Geld sozusagen bekommst und viel schneller vorankommst. Also würden viele auch gar nicht mehr anfangen oder die Server wären vielleicht sogar schon tot einen Monat vorher, weil es würde sich auch irgendwo alles so wertlos anfühlen, etwas zu machen, Wilds zu rennen, neu anzufangen zu spielen, zu leveln, wenn du das alles viel, viel schneller dann auf dem FWC-Server bekommst. Von daher macht es natürlich Sinn, halt das, wie gesagt, vorher überhaupt gar nicht anzukündigen, vielleicht sogar erst so kurzfristig wie möglich, um natürlich nicht vorher schon auf irgendwelche Einnahmen verzichten zu müssen. Denn wir sehen das auch hier, dass wenn FWC-Server, please conform, there will no FWC-Server, GMK Thrice ist hier, ich sag mal, der ist ja irgendwo mit eingebunden, müsste es theoretisch ja wissen, was kommt und was nicht kommt, und der sagt nichts, und von Galas Seite aus würde es aber andersrum theoretisch schon wieder Sinn machen, und zwar zu sagen, dass kein FWC-Server kommt, weil viele warten natürlich darauf. Die fangen nicht an, weil sie auch hoffen, FWC-Server kommt. Ich denke, das weiß Gala auch, dass viele halt auf dem FWC-Server warten. Daher verstricken sie sich selbst so ein bisschen in eine blöde Situation, dass sie ja eigentlich gezwungen sind, irgendwo was zu machen, entweder einen FWC-Server zu bringen, damit die Leute anfangen können. Machen sie das aber jedes Jahr, dann warten alle irgendwann nur noch auf den FWC-Server, weil alles andere irgendwo ja vielleicht keinen Sinn macht, je nachdem, wie sie FWC-Server jetzt vielleicht auch verändern oder halt gleich lassen. Aber wie gesagt, für mich macht das so nur Sinn. Sie hätten meiner Meinung nach schon längst ein Announcement rausgehauen, gesagt, ey, FWC-Server, so wie letztes Jahr, das wird es nicht mehr geben und sowas, damit die Spieler anfangen, weil die wissen ganz genau, dass viele einfach nur darauf warten. Und ja, deswegen denke ich einfach, wenn ein FWC-Server kommt, dann gibt es halt kein Announcement, so wie jetzt, sondern erst so ganz kurzfristig vorher, 1-2 Tage, so wie letztes Jahr. Und würde es keinen FWC-Server mehr geben, ich denke, dann hätten sie das auch schon gesagt, um den Leuten zu sagen, ey, da kommt kein FWC-Server mehr, fangt bitte auf den Servern an und gebt uns euer Geld. Meine Meinung. Grund Nummer 4 ist, denke ich, der wichtigste Grund auch für Gala, weswegen sie einen FWC-Server rausbringen, und zwar natürlich die guten Moneten. Denn selbst mit dem letzten Update der Levelerhöhung glaube ich nicht, dass ihr Umsatz dadurch exorbitant gestiegen ist. Vielleicht sogar eher im Gegenteil, dass viel mehr Leute vielleicht auch die Lust verloren haben, den Anschluss verpasst haben, keinen Bock mehr haben und auch die Waffen, die neuen Endgame-Sachen einfach viel zu teuer sind, um sich die leisten zu können. Und ich denke, dass daher natürlich so ein FWC-Server mit den ganzen neuen Cash-Shop-Items, die deine Raids vervielfachen und dass alle neu anfangen, Hype, bringt natürlich auch gutes Geld dann mit nach Hause. Und Grund Nummer 5 ist Content. Was sollen sie jetzt noch rausbringen, um irgendwie die Spieler im Sommer an sich zu binden und das Geld reinfließen zu lassen? Eine neue Level-Erweiterung mit noch mehr Level? Schmuck, neue Waffen, neue Rüstungen? Ich glaube, da sind wir uns alle einig, dass das auf keinen Fall eine gute Idee wäre. Und ich denke auch nicht, dass sie da schon neuen Content irgendwie dafür bereit hätten, mit neuer Level-Erweiterungen, neue Maps, Dungeon etc. pp. Dafür wäre es viel zu früh. Aber was natürlich Sinn macht, ist eben der FWC-Server, neue Content für die, gerade die auch wieder anfangen wollen, die den Anschluss eben verpasst haben, um irgendwie an die neuen Sachen vielleicht auch ranzukommen, auch wenn sie dann Account-linked sind, wie es beim letzten FWC-Server war, macht das halt schon durchaus Sinn. Auch erstrebenswertere Sachen, die es halt auf den normalen Server nicht gibt, obwohl das natürlich das ganze Thema, weiß ich, total umstritten ist und ich das auch nicht irgendwie jetzt positiv reden will, dass man sich dann wieder gezwungen fühlt, da anzufangen, weil man sonst den Anschluss verliert. Bis heute ist es ja immer noch problematisch mit dem FWC-Equipment, was halt einfach immer noch wesentlich besser ist als zum Beispiel das normale Form-Set. Da wäre es natürlich schön gewesen, hätte man irgendwie das normale Form-Set dann nach dem FWC upgraden können, also die 135er-Sets upgraden können auf ein FWC-Niveau. Aber ja, da ist natürlich die Frage auch, wie ist eure Meinung dazu? Wünscht ihr euch einen FWC-Server? Würdet ihr da anfangen? Sagt ihr eher so, nee, kein Bock, die soll mal lieber was mit dem Main-Server ordentlich machen? Oder sagt ihr auch, yo, im Idealfall wäre sogar ein Merge der ganzen Server am besten, beziehungsweise EU, NA und Asia-Server. Ja, und wenn ein FWC-Server kommt, plane ich da auf jeden Fall es irgendwie hinzukriegen, mit am Start zu sein. Ich würde mich da natürlich sehr freuen, wenn ihr schon mal bei Twitch ein Follow da lassen würdet, um nichts zu verpassen, wenn wir da live gehen. Am Ende ist es natürlich aber alles nur Mutmaßung.
und vielleicht auch ein bisschen Hoffnung und ein Wunsch, weil ich schon Fan war und bin vom FWC-Server und ich mir hoffe, dass einer kommt. Ich weiß es natürlich nicht. Das sind, wie gesagt, nur ein paar Gründe, die ich nenne, weswegen ich es mir gut rede, dass ein FWC-Server kommt. Vielleicht kommt aber auch keiner. Wir werden sehen. Mich hat es auf jeden Fall gefreut. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Video in ein paar Jahren, Leute. Haut rein und tschüssi.